Castle top. So, ich schätze mal, do wär die sehnsüchtige Wartung. Oh. Ja, Mann, fort is er. Wann immer der nächste Aufzug. Wie viel Holz is hereehr, BJ? Yukos and Caroline. Wie kummst du do uffe? BJ, I just heard Caroline. She can't be far. Oh, Munition, schön. Let me go! Let me go! Also, Buam, festhalten. Bossfight. Wer blärt nur so? Is Caroline do? Aha. Ich sag mal, Bullet Time. Ihr Nazis. Möcht meine Braut haben. Das is ein Störsender, Schugge. Guard! Guard! The American is right behind me. Kill him! BJ, look out! Wer meckert do? That man is a spy! Habt ihr Klagen? Dann sagt es. Darum kümmern die mich schon. Ja, schon, nicht so. Doch gemütlich. So, ich hab Plumpsen drin, Typ. Den Plumpsen hat ich. Den Kunstbanausen. Da is schon mal zu. Dann geh ich durch. Da drunten gibt's e Brotzeit. Schon, gell? Geh doch. Ein guter Richter, gell, lieber. Ich brauch eine Granate. Zur besten Verdauung. I need suppressing fire! Ja, Kumpel, sag nix. Wir brauchen Zauberbeersch, ja. Freunde, wir stürmen. Im Galopp durch die Horden der Nazis. Störsender. Moment, Ladehemmung. So, hinter die Kiste, die Couch, schön wie rumbuddelt. Und ich muss jetzt wohin? Hier, da hinten, oder? Möchtest du dir vorstellen, Niki? Der liegt über im Eck drin. Energy. I'm taking this prisoner to the roof. Do not let the American through. BJ! BJ, I'm over here! Here comes the spy! Ja, Caroline, du doch. Let me go! You muscle-bound ape! Die geht mir fremd, du. Help! BJ, help! Dieses Weib. Die nimmen jeden. No prisoner! Der zweite von sechse. Everyone pull back! I need suppressing fire! Du, geh, lies grad. Have you seen this? Du Heiliger. Gut, gut. Maul halten. Hat ihn weggeprügelt. Schon, oder? Schau mal da rein. Die Akten. Die vierte, da ist oder was? Gibt da irgendwas, oder wie? Munition mit der Leichenfaust. Du, warte mal. Panzerschreck. Flammenwerfer. Tesla Gun. Leichenfaust. Schauen wir mal, was passiert. Heiliger. Es prügelt die Nazis weg. Squad, let's go! Bei der Schalter. Knete? Nein. Grenade! Grenade! Hilft, Kumpel. Hilft immer. Bin ich da wieder? Wer ist das da? Der Depp des Hauses. Der nicht im Shirt auflegt. Nein. Pass auf, schießen da. Freunde, Leichenfaust. Jawohl. Pulverisiert. Also Power hat's, gell? Na, Kumpel. Geil. Moment, Buben, erst sammeln. Da ballert so einiges, gell? Hey, haben sie doch gemütlich. Was haben da für ein Kasperl? Energy trifft sich ganz gut. Aha, schau, dieser. Ein Secret. Trifft sich ganz gut. Was für ein Secret? Die Affen im Keller, oder was? Wo soll des sei? Hab ich des? Ja gut, zwa Sackerl, gell? Wie schaut der aus? Zwa Schuss, passt scho. Kann e bissel mehr sei, gell? Falls mer ernst wird. Aber er mit seiner Dramatik. Was hat er da gegeben? Einen Reisschinken und die Reisforelle. So, Mrs. Caroline. Wo haben sie die hingeschleppt? Pass auf, da für die Ferne. Scheiße. Komm. Jetzt mal wird's ernst. Batterien, schön. Radioaktive Munition. Wir brauchen die. Ein Bossfight da drin. In der Bibliothek. Dramatik. Melee, wo denn? Da, sehr schön. Gibt's noch mehr von dir, oder was? Reiner Glückstreffer. War der Stich in den Arsch. Den vertragt er. Den vertrag ich nicht. So, geh, du Depp. Den brauch ich nicht. Irgendwelche Goodies? Ah, nicht, oder? Nicht der Plan. Ansonsten war da nix mehr, oder? Gehen wir. Und dann bin ich wieder auf der anderen Seite. Toll. Alter. Wo war die Energy? Wer schießt da so scharf? Ja, der scharfe Bengel. Let's go! Fuck that man, he's a spy! Let's go! Der Mann der Bulletheim. Bringt das Glück näher. Und nicht laufe. Laufe. Ja, muss ich vorstellen. Da hinten waren wir schon, gell? Galoppier da hinten. Aha, da schau her. Das war doch die Tür, wo ich vorher nicht reingekommen bin. Da, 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 Migi. Mett ich do umme? Hilft nix, bin neugierig. So, da gibt's jetzt Nazi-Gold. Tome of Power, jawohl. Viel besser, gell? Aber muss ich wieder zurücklaufen. Ein kleiner Umweg. Muss mal sein. Mann, was tut ich alles für die Goodies? Lady Caroline, bin zurück im Geschäft. Wobei der Karabiner bringt mir da nicht viel. So, ein Haufen Munition. Also Bossfight is jetzt kemma. Den vertrag ich an. Und lauter Munition, die ich nicht brauch. Komisch. Pass auf, meine Knarren durchgelot. Leichenfaust? Hab ein Fragezeichen, jawohl. Is die Leichenfaust? Da is nix. Da is. Passt schon. Freunde, voll Haus. Kann's rund gehen. Ich glaub, die Party steigt um. Vorsicht, da kommt der Partycrasher. Death's Head. Agent Blazkowicz. When I heard reports you were in town, I could not believe my good fortune. Finally, I can have my revenge. You're forgetting, I'm the one with the gun. Shut that thing down. You're not the one giving orders here. Drop your weapon, Agent Blazkowicz. No, BJ, don't! And that is why the Third Reich will triumph, Blazkowicz. We are willing to risk everything to win. Many had thought this device would tear the barrier between our dimension and the Black Sun. But we persevered, and now possess an inexhaustible source of power. With it, the Nazi war machine will conquer the world. Oh, I tire of his continued existence, Hans. Shoot him! BJ, run! Nein! Nein! No! Also, Boris mal mit Kreisig. Okay, aussteigen. Also, das erste Mal bin ich schon gestorben. Kann grad noch besser werden. Der ganze Blödsinn von vorn. Ich glaub, ich muss gut. Nochmal der Kreizer schon. Bumm, schaut gut aus. Was gibt noch? Energie hab ich, oder? Langt oder net, oder was? Langt, oder? Alter. Oh, Scheiße. Wenn die wieder retten, geht wohl nicht. Ab in die fünfte Dimension. Du Heiliger. Aber das Ungeziefer ausgemerzt. Im Grunde war's net schwer, gell? Man muss grad treffen. Oh. Bitte wieder da, oder was? Schaut aber nix aus. Hat jetzt nur damit noch mehr. Dynamite. Jetzt is mal wieder geschert. Na gut, bedient. Also jetzt hat er die Schnauze voll. Endgültig. Da hab ich Munition für die Leichenwaffe verschwendet. Ladies, Abfahrt, mir reicht's.